Also haut schenkt das am Anfang immens evident, wie es funktioniert, aber wie man das für 15 Jahre entworfen war gar nicht evident. Wir möchten das. Ethika selber kann keinen Kredit vergeben, weil das kann nicht mehr eine Bank. Darauf sind wir dann an Diskussionen getreten, das während der Zeit dann eben mit der Spurkäse, für einen Mechanismus auszuschaffen, wo die Leute die Möglichkeit hätten, ihre Spurnisse sozusagen an einen Pool anzuspeisen, den dann spezifisch dafür benutzt gehen, für Kredite zu vergeben und Projekte, die vom Komitee de Kredit von Ethika gut gehecht gesehen aus einer sozialer, ökologischer oder Solidaritätsperspektive. Als Staatsbank hat Spurkäse natürlich eine besondere Responsabilität vis-à-vis vom Land an der Bürger. Ein gutes Beispiel für unser Engagement als Kooperation mit Ethika, die wir seit 1996 aktiv innehalten. Ethika a mis en place ce compte épargne alternative avec donc d'un côté des épargnants qui veulent placer responsablement leur argent et qui acceptent de fait une moindre rémunération de leur épargne, mais qui ont de l'autre côté donc la certitude de pouvoir soutenir des activités à plus-value sociale ou environnementale au Luxembourg. Spurkäse analysiert das Kreditdossier, aber wenn Ethika das Projekt unterstützt, profitiert der Betrieb oder die Assoziation von einer Bonifikation im Zinsfuß. Ob was für ein Projekt eligibel ist für einen Ethika-Kredit, das stellt sowohl Ethika wie auch die Firmenbrüder von der Spurkäse an ihrem alltäglichen Arbeit fest. Die Betriebe, die unterstützt gehen exklusiv von Ethika-Gremium rausgesicht. Ihr könnt Details über die Betriebe im Internet von Ethika nachlesen, sodass alle Spuren auf voller Transparenz sich informieren über den Betrieb, den ihr unterstützt wird. Wie die Finanzkrise 2008 war, wie die Leute sich bewusst gesehen, dass viele Banken an ganz risikoreiche Produkte investiert haben und dadurch eben auch nicht überlebt haben, und die Leute sich immer mehr Fragen gestellt. Aujourd'hui, la banque n'est plus simplement considérée comme une boîte noire qui doit recracher de l'argent une fois qu'on a déposé son argent et attendre à la fin de l'année ce qu'on reçoit comme intérêt. Mais une banque est aussi un acteur social qui interagit sur un territoire avec la communauté, donc des ménages et les entreprises. Was ganz flott ist, dass die unterstützten Projekte sowohl klein, regional, Investissementer wie Großprojekte können sein. Also wir investieren an Bioagrikultur, Biolandwirtschaft, Distribution von Bioprodukten. Wir haben auch den ersten Bio-Restaurant zu Lützeburg mitfinanziert. Wir finanzieren auch Sozialprojekte. Wir haben auch ein ganz schönes Projekt finanziert, Velosophie, den ruralen Raum revitalisiert, den Tourismus Velo favorisiert, und auch die Découverte vom Lützeburger Land. Je crois que ce qui caractérise le succès de notre compte épargne alternative, c'est que contrairement à ce que propose aujourd'hui la majorité des banques, y compris celles qui sont présentes au Luxembourg, c'est que nous avons un produit qui est vraiment un produit local, dans la mesure où les gens qui ouvrent un compte épargne alternative ici n'ont qu'à faire quelques dizaines de kilomètres, pas plus, pour voir comment leur argent fonctionne. Das schönste gesehen, wie innovative Ideen, responsable Projekte, neue Initiativen encouragieren.